أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bei der Erwähnung der Gefährten von Badr, diese Erwähnungen werde ich heute fortfahren. Bevor ich das jedoch tue, möchte ich bezüglich des Ijtamas der Ansarullah, dass die Sahaba, in denen auch Ansar und Muhajir ein Teil waren, als sie den Islam angenommen haben, haben sie reine Veränderungen in sich gezeigt und vorgenommen. Sie haben höchste Ränge des Taqwas erreicht und höchste Ränge der Aufrichtigkeit und Rechtschaffenheit. Viele von ihnen, die hier nun sitzen, die im Alter der Ansarullah sind, sind gleichermaßen Ansar und Muhajir. Deshalb sollten sie sich selbst überprüfen, dass die Vorbilder, die Beispiele, die vor uns sind, die wir lesen können, die wir kennen, ob wir diesen gerecht werden. Nun möchte ich fortfahren. Der erste Gefährte ist Hazrat Nu'man bin Amr. Hazrat Nu'man, sein Name wird auch als Nu'man und Nayman erwähnt. Sein Vater hieß Amr bin Rifa und seine Mutter hieß Fatma bint Amr. Hazrat Nu'man hatte Kinder, einige Kinder, Muhammad, Amir, Sabra, Kabsha, Maryam und Habib, Hakima. Diese Namen werden als Kinder genannt. Gemäß Ibn Ishaq war Hazrat Nu'man an der Bai'at Aqaba Saniya beteiligt. Hazrat Nu'man hat an der Schlacht von Badr, Uhud, Khandak und an allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte: Er sagte, man solle nichts über Nu'man außer Gutes sagen, denn er liebt den Propheten und Allah. Sein Tod fand in der Ära von Amir Muawiyah im Jahre 60 nach der Hijra statt. Hazrat Salama erwähnt, dass Hazrat Abu Bakr anhu vor dem Jahr des Todes des heiligen Propheten nach Syrien gegangen ist, nach Basra gegangen ist.
Und der heilige Prophet hatte auch in dieser Stadt, als er in seiner Jugend mit, den, mit der Handelskarawane von Hazrat Khadija gegangen war, in seiner Jugend auch diese Stadt besucht. Nun, Hazrat Abu Bakr, radhiyallahu anhu, als er vor dem Tod des heiligen Propheten für Handel in diese Stadt ging, war Hazrat Nu'man und Hazrat Saibuddin an dieser Reise anwesend. Diese beiden waren auch an der Schlacht von Badr beteiligt. Hazrat Nu'man war für die Lebensmittel und für die Dinge bei der Reise zuständig. Und dies ist auch das Ereignis, das ich erwähnt habe, dass durch einen Spaß er an andere verkauft wurde. Suhaibat, der mit ihm dabei war, er war ein sehr humorvoller Mensch. In einigen Überlieferungen erkennen wir, dass beide, Hazrat Nu'man und Hazrat Suhaibat, Späße untereinander getätigt haben. Suhaibat sagte zu Hazrat Nu'man bei der Reise, dass er ihm Essen geben solle, und er antwortete, wenn Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu erscheint und zurückkommt, er war unterwegs, dass er dann das Essen zubereiten werde. Hazrat Suhaibat sagte, wenn du mir nicht das Essen gibst, dann werde ich Dinge sagen, die dich wütend machen. Der Überlieferer sagt, dass sie während der Reise an einem Stamm vorbeigezogen sind, und Hazrat Suhaibat sagte nach einigen Tagen zu diesem Stamm, würdet ihr einen Sklaven von unserer Karawane kaufen wollen? Der Stamm sagte, ja, wir werden den Sklaven kaufen, den Diener kaufen. Hazrat Suhaibat sagte, er ist jemand, der viel redet. Und er wird immer wieder sagen, dass er frei ist. Und wenn er euch sagt, dass er frei ist und ihr ihn befreien sollt und ihn loslassen sollt, dann sollt ihr dies nicht tun. Und sie sagten, ja, wir werden dies nicht tun und wir wollen ihn kaufen. Und sie haben im Gegensatz für einen Preis von 10 Kamelen ihn gekauft. Dann gingen sie zu Hazrat Nu'man und haben ein Seil um seinen Hals gelegt, damit sie ihn mitnehmen können. Und Hazrat Nu'man sagte zu ihm, diese Person macht gerade einen Spaß und ich bin frei. Diese Sache hat er jedoch Suhaibat schon dem Stamm und den Stammesmitgliedern gesagt, sodass sie ihn nicht ernst nahmen. Als Hazrat Abu Bakr davon erfuhr, ist er zu dem Stamm gegangen und hat ihnen die Wahrheit erzählt, hat die 10 Kamelstuten zurückgegeben und Hazrat Nu'man wieder zu sich genommen. Es heißt, als sie zurückkamen und Medina erreichten, wurde diese Begebenheit erzählt, und es heißt, dass die Gefährten und auch dem heiligen Propheten dies für Gelächter sorgte und jeder hatte seinen Spaß daran, und für eine Zeit von einem Jahr wurde immer wieder darauf hingewiesen, auf diese sehr lustige Geschichte. Hazrat Nu'man, wie es heißt, er war sehr humorvoll. Deshalb hat der Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Worte gehört und war auch sehr amüsiert von seinen Worten.
Es heißt, dass zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ein Bauer gekommen ist und er sein Kamel festgezogen hat. Und einige sagten zu Hazrat Neumann, wenn du dieses Kamel schlachtest und wir das Fleisch essen können, würdest du das tun? Und wenn der Bauer sich darüber beschwert, dann können wir im Gegenzug dazu etwas zurückgeben und es wieder gut machen. Hazrat Neumann ging auf diesen Handel ein und schlachtete dieses Kamel. Und daraufhin war der Bauer sehr wütend und sagte, er wurde geschlachtet und es war mein Kamel. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, wer hat dies getan? Die Gefährten antworten, es war Hazrat Neumann. Hazrat Neumann hat sich in dieser Zeit versteckt und ging zu Hazrat Zubair bin Muttalib. Eine Person hat ihn jedoch verraten, indem er zu dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagte, dass er ihn nicht sehe, aber mit seiner Hand hingewiesen hat, wo er ist. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fand ihn dann bei Hazrat Zubair und er fragte ihn, warum hast du dieses Kamel geschlachtet? Und er antwortete, diese Leute haben mich dazu bewogen, dies zu tun. Und dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam diesen Bauern etwas zurückgeben wird als Gegenzug. Und der heilige Prophet legte seine Hand auf das Gesicht von Hazrat Neumann und lächelte und gab den Bauern den Preis des Kamels zurück. In einer Begebenheit heißt es über Hazrat Neumann, dass wenn immer jemand nach Medina kam, um etwas zu verkaufen, Hazrat Neumann jedes Mal etwas für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kaufte. Damit kam er dann zum heiligen Propheten und sagte, ich habe dies für Sie als Geschenk gekauft. Wenn nun dann der Händler zu Hazrat Neumann kam, um den Preis entgegenzunehmen, beziehungsweise das Geld, das noch nicht bezahlt wurde, sandte er ihn, beziehungsweise nahm ihn mit zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte zum heiligen Propheten, können Sie bitte diesen Preis bezahlen für das Geschenk, das ich Ihnen gegeben habe? Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, hast du diese Sache nicht als Geschenk gegeben? Und er sagte, ich schwöre bei Gott, ich habe für diese Sache kein Geld. Aber ich hegte die Absicht, dass sie dies besitzen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam lächelte daraufhin und gab den Händler das Geld. Das war eine außergewöhnliche Art von Liebe zwischen den beiden. Es waren nicht nur trockene Versammlungen, es war auch Humor und waren auch angenehme Versammlungen. Der zweite Gefährte ist Hazrat Hubab bin Osaf. Hazrat Hubab anhu gehörte dem Stamm der Ansar an, Banu Jushum. Und Hazrat Hubab wird auch als Habib genannt. Sein Vater hieß Isaf und es wird auch als Isaf genannt. Sein Großvater hieß Itba, auch Inaba ist erwähnt worden. Hazrat Hubabs Mutter hieß Salma bint Mas'ud. Er hat einen Sohn, Abul Qasir.
eine Tochter Abu Nessa. Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, nach seinem Tode hat Hazrat Khubayb die Witwe von Hazrat Abu Bakr, Khubayba bint Sharija, geheiratet. Hazrat Khubayb war in der Zeit der Hijra nach Medina kein Muslim, aber er hat die Ehre erhalten, dass er die Muslime als Gäste aufnahm und für sie da war. Hazrat Talha und verschiedene Gefährten waren bei ihm zu Hause. Des Weiteren, als Hazrat Abu Bakr auch auswanderte, wurde in seiner Unterkunft in Kaaba übernachtet. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abu Bakr bei Hazrat Kharija übernachtet hat. Er hat an der Schlacht von Badr, Khandak und an verschiedenen anderen Schlachten teilgenommen. Hazrat Khubayb wohnte in Medina und hatte den Islam nicht angenommen. Und als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Badr zog, für die Schlacht von Badr, hat er den Islam angenommen und ist auch nach Badr gezogen. Es heißt, dass Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, sie sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Badr gezogen ist, als er an einem Ort war, das 3 Meilen entfernt von Medina lag, hat er eine Person getroffen, die bekannt war für ihren Mut. Als die Gefährten des heiligen Propheten ihn gesehen haben, waren sie sehr erfreut. Als er den heiligen Propheten traf, sagte er zu ihm, ich bin gekommen, um mit ihnen loszuziehen und einen Teil an der Beute zu haben. Der heilige Prophet sagte, glaubst du an Allah und an seinen Propheten? Er entgegnete, nein, ich bin kein Muslim. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, er soll zurückgehen. Er sagte, ich möchte keine Hilfe von einem, der nicht den Islam angenommen hat. Das heißt, dass er zurückgegangen ist und als der heilige Prophet an einem Ort namens Shajara ankam, das von Medina 6 bis 7 Meilen entfernt liegt, kam diese Person erneut zum heiligen Propheten und er sagte das Gleiche. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete wiederholt, dass er seine Hilfe nicht annehmen wolle. Er sagte, er solle zurückgehen. Dann ist er zurückgegangen. Dann hat er den heiligen Propheten erneut getroffen an einem Ort namens Beda. Das sind alles Orte, die sehr nahe beieinander liegen. Beda, Shajara etc. Und er kam zurück zum heiligen Propheten und sagte und wiederholte seine Worte erneut. Und der heilige Prophet fragte, glaubst du an Allah und an seinen Propheten? Und nun antwortete er, ja, ich glaube daran. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, nun kannst du mit uns ziehen. Es heißt, in der Shajara, in der Ergänzung der Überlieferung, dass dies Hazrat Khubayb war, der diese Person war und den Islam angenommen hat. Im Buch Sirat al-Halabiyya heißt es, dass in Medina Habib bin Asaf ein sehr mutiger und tapferer
Mensch gewohnt hat. Das ist der zweite Name von Hazrat Khubayb. Er gehörte dem Stamm Khajraj an. Er war noch nicht Muslim geworden bis zur Schlacht von Badr. Aber er wollte auch mit seinem Volk, mit seinem Stamm zur Schlacht von Badr ziehen, um auch an der Beute teilzuhaben. Die Gefährten waren erfreut, aber der heilige Prophet sagte, dass nur derjenige mit uns zieht, der unseren Glauben angenommen hat. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, geht zurück, wir wollen keine Hilfe von einem Muschrik haben. Der heilige Prophet hat ihn zweimal zurückgeschickt. Beim dritten Male sagte der heilige Prophet zu ihm, glaubst du an Allah und an seine Gesandten? Und er sagte ja und nahm den Islam an und er hat sehr tapfer an der Schlacht gekämpft. Musnad Ahmad bin Hanbal heißt es über die Konversion von Hazrat Khubayb in seinen eigenen Worten: Ich war eine Person des Volkes und kam zum heiligen Propheten. Ich hatte noch nicht den Islam angenommen und ich sagte, wir sind sehr beschämt, unser Stamm und ich, dass die Menschen von Medina nun zum Krieg ziehen und wir nicht dabei sein können und Unterstützung leisten können. Und der heilige Prophet fragte daraufhin, habt ihr den Islam angenommen? Die Personen, die anwesend waren. Und sie sagten nein. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, nein, geht zurück. Hierbei wird keine Hilfe von den Muschrikin genommen. Und er sagt, dass sie daraufhin den Islam angenommen haben und an der Schlacht teilgenommen haben und gekämpft haben. Daraufhin wurde er verletzt von einem Gegner und diesen Gegner tötete er. Daraufhin hat er in den späteren Jahren die Tochter dieses Gegners geheiratet. Und diese sagte, du wirst nicht diese Person vergessen, die dir diese Wunden zugefügt hat. Und er sagte zu ihr, du wirst diese Person nicht vergessen, die ich getötet habe. Es heißt, Allama Nuruddin schreibt in seinem Buch Sirat al-Halabiyya, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu überliefert, dass auf dem Kampfplatz ich Umayya getroffen habe, der ein Gegner war und auch sein Sohn. Dies war die Person, der Sohn, der den Islam angenommen hatte in Mekka, aber aufgrund der Anstrengungen seines Vaters von Umayya wieder den Unglauben angenommen hatte und im Unglauben dann verstorben ist. Über diese Personen heißt es im Heiligen Koran: Wahrlich, diese Menschen, die Menschen, denen die Engel in diesem Zustand den Tod geben und sterben lassen, die nicht gläubig waren, ihnen wird gesagt werden, warum waren sie in diesem Zustand, und sie werden antworten, dass sie in diesem sehr schwachen Zustand gehalten wurden und gezwungen wurden, so zu sein. Nun,
In Sirat Halabiyya heißt es, dass als einige Menschen von diesen Personen den Islam angenommen haben, als der heilige Prophet in Medina war und sie wollten nach Medina kommen, haben die Mekkaner diese aufgehalten auf der Reise nach Medina und haben sie überzeugt, wieder vom Islam abzukehren. Sie haben dann an der Schlacht von Badr teilgenommen und sind an der Schlacht als Gegner und Ungläubige verstorben. Hazrat Abdur Rahman anhu überliefert, dass er einige Waffen bei sich trug. Als Hazrat Umayya ihn sah, rief er ihn mit dem Namen an, der in der Zeit der Jahiliya gerufen wurde, vor dem Islam, weil sein Name hat der heilige Prophet geändert hat. Als nun Umayya wieder Abdurrahman sagte, antwortete er und wandte sich zu ihm. Es heißt, als Umayya mit dem alten Namen zugerufen hat, hat er ihn nicht geantwortet, weil er ihn als eine Person genannt hat, die mit einem Götzen verbunden ist, denn solche Namen wurden vor dem Islam den Menschen gegeben. Er hatte jedoch erkannt, wen er meint, und als Umayya nun Hazrat Abdurrahman mit seinem neuen Namen, dem islamischen Namen, gerufen hat, ist er zu ihm gegangen, hat sich zu ihm gewandt. Sie waren alte Freunde und er sagte zu ihm, dass er ihn schützen könne. Umayya bat ihn darum und Hazrat Abdurrahman sagte, okay, er werde ihn beschützen. Er nahm die Hand von Umayya und die Hand seines Sohnes. Und Umayya sagte, ich habe noch nie einen Tag gesehen wie diesen hier in Badr. Umayya fragte, wer ist ein ganz großer, tapferer bei euch gewesen, der dies alles verursacht hat? Und er antwortete, das war Hazrat Hamza. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass dies der Sohn von Umayya gesagt hat. Kurzum, es heißt, dass Hazrat Abdurrahman mit Umayya und seinem Sohn auf dem Weg war, als Hazrat Bilal diese beiden Personen sah, Umayya und seinen Sohn. Und Umayya war ihm sehr wohl bekannt, denn er war ein Sklave und Umayya hat ihn gefoltert. Und Hazrat Bilal sagte, Umayya ist ein Führer der Ungläubigen, der Mekkaner. Wenn er errettet wird, dann werden die Mekkaner am Leben bleiben. Und Hazrat Abdurrahman sagte, sage dies nicht über meine Gefangenen, dies sind meine Gefangene. Hazrat Bilal hat dann mit lauter Stimme gerufen, O ihr Gefährten, dies ist der Führer der Mekkaner, der Ungläubigen. Wenn er errettet wird, dann müsst ihr wissen, dass ich nicht am Leben bleiben kann. Daraufhin sind einige Gefährten gekommen, haben ihn umzingelt. Hazrat Bilal hat mit einer Waffe den Sohn von Umayya getötet. Und Umayya hat einen lauten Schrei von sich gegeben
Und daraufhin haben die Gefährten beide im Schlachtfeld getötet. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Abdurrahman einen Brief an Umayya schrieb, dass er in Mekka sein Vermögen in Mekka beschützen solle. Und dafür werde er auch etwas für ihn tun, auch einen Schutz leisten. Umayya sagte zu ihm, er solle ihm mit dem ungläubigen Namen anschreiben und nicht mit diesem neuen Namen. Es heißt weiter, dass in der Schlacht von Badr Hazrat Abdurrahman Umayya schützen wollte und zu ihm gegangen ist nach der Schlacht. Es heißt, dass Hazrat Bilal Hazrat Abdurrahman sah und auch Umayya sah und alle gerufen hat, dass Umayya am Leben ist. Und Hazrat Abdurrahman sagt, als die Muslime Umayya nun umzingelt haben, hat er den Sohn von Umayya losgelassen, dass sie mit ihm kämpfen mögen und er Umayya mitnehmen könne. Hazrat Abdurrahman sagt, das haben die Muslime nicht zugelassen. Sie haben mit dem Sohn von Umayya gekämpft und daraufhin sind sie hinter den beiden hergezogen. Und Umayya war ein kräftiger Mann, der nicht schnell rennen konnte. Die Muslime holten uns ein, die Kämpfer, und ich versuchte ihn zu beschützen, aber sie griffen an und haben Umayya getötet und Hazrat Abdurrahman hat auch eine Verletzung an seinem Fuße erlitten und später zeigte er dies, dass er in diesem Gefecht diese Verletzung erlitten habe. Es heißt, dass Hazrat Kharija und Hazrat Habib, der Gefährte, der gerade erwähnt wird, Umayya und den Sohn getötet haben. Nun, aber es waren sehr viele Gefährten, die dabei waren. Das heißt, es waren einige Gefährten. Hazrat Bilal hat Umayya auf den Boden geworfen und beziehungsweise einige Gefährten haben ihn dann getötet. Nun, ich erwähne diese Begebenheiten auch deshalb, wenn auch hier nicht der Gefährte erwähnt wird, dass wir etwas von der Geschichte erfahren. Also Robert sagt, erzählte, dass Hubab eine Verletzung erlitt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn heilte. Er sagt weiter, dass er eine Verletzung an seinem Rücken erlitt. Diese Verletzung sorgte dafür, dass er auch seine Hand nicht nutzen konnte. Er ging zum heiligen Propheten und der heilige Prophet legte seine Hand auf ihn und betete und daraufhin wurde er geheilt. Über seinen Tod heißt es, dass Hazrat Hubab in der Ära von Hazrat Umar anhu geschehen ist. In einer anderen Überlieferung ist erwähnt, dass er in der Ära von Hazrat Usman anhu verstorben ist. Möge Allah die Ränge der Sahaba erhöhen. Nun werde ich 3 Verstorbene erwähnen und auch ihre Namaz-e-Janaza, ihr Totengebet in Abwesenheit verrichten. Die erste ist Frau Rashida Sahiba. Sie ist die Ehefrau
von Sarwar Sahib aus Rabwa gewesen. Sie ist im Alter von 74 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ihr Vorfahren kamen aus Kaschmir nach Pakistan. Ihr Vater, Din Muhammad Sahib, war ein Angestellter bei der Bahn. Als sie 5 Jahre alt ist er verstorben und ihre Mutter hat mit großer Anstrengung ihre Kinder erzogen. Ihr Großvater Fateh Muhammad Sahib hatte die Ahmadiyya Jamaat angenommen. Er ist nach Qadian gegangen und hat durch Hazrat Ghazi Ahmad Sahib, der ein Gefährte war des Weißen Messias a.s., das treue Gelübde abgelegt. Hazrat Ghazi Sahib hat seine Familienmitglieder und Dorfmitglieder über die Sonnen- und Mondfinsternis informiert und daraufhin haben sehr viele die Ahmadiyyat angenommen. Ihr Sohn Muhammad Zakaria ist ein Muballigh, er ist in Liberia. Er sagt, dass meine Mutter sehr regelmäßig in ihren Spenden war und sie fragte stets, ob ich auch das Chanda gegeben habe. Des Weiteren war sie sehr besorgt um die Erziehung der Kinder. Ihr hat das Herumtreiben der Kinder nicht gefallen. Er sagt, als unser Vater über das gemeinschaftliche Gebet uns hinwies und auch das Fajr-Gebet zu verrichten, hat unsere Mutter sehr große Anstrengungen unternommen, um uns aufzuwecken und uns in die Moschee zu schicken. Sie hatte eine sehr große Liebe zum Khilafat. Sie hat regelmäßig die Freitagsansprachen gehört und hat auch Notizen gemacht und mit ihren Kindern darüber gesprochen und über die Freitagsansprachen diskutiert. Die älteste Tochter von der Verstorbenen sagt, dass sie auch in ihrem hohen Alter sehr auf das Gebet geachtet hat und auch lange das Gebet verrichtet hat. Das heißt, dass auch nach einem Gebet ihr Gesundheitszustand sich verschlechtert hat. Sie wurde in das Krankenhaus gebracht und sie erlitt einen Herzinfarkt und verstarb. Sie war Musia, sie hat das Wasiert gemacht gehabt und ihre Kinder dienen der Jamaat. 2 Söhne sind Muallims des Waqf Jadids. 2 Söhne, Daud Zafar Sahib und Zakaria Sahib, sind als Murabbi tätig und ein Sohn Asif Sahib ist Waqf No, er arbeitet in der Khilafat Library. Zakaria Sahib ist gerade in Liberia als Muballigh. Er konnte für das Janaza nach dem Tod seiner Mutter nicht nach Pakistan gehen und er hat diese Trauer mit großer Geduld ertragen. Und hat seine Aufgabe, sein Duty weiterhin getätigt und hat nicht gesagt, dass er nun seine Aufgabe nicht erledigt. Möge Allah ihm und die Kinder Geduld gewähren, vor allem den Sohn, der in Liberia ist, der seine Mutter in der Zeit des Todes nicht treffen konnte. Möge er alle Kinder die Kraft gewähren, die frommen Taten ihrer Mutter fortzuführen. Möge Allah sie in den Rängen erhöhen. Der zweite ist
Rashid Saib. Er ist Sadr Jamaat von einer Jamaat in Fiji gewesen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist im Jahre 1952 geboren. Er ist im Jahre 1962 mit seinem Vater zur Islam Ahmadiyyat konvertiert. Von der Lahori Jamaat in Fiji gab es eine Gemeinde der Lahori Jamaat. Und diese beiden, Vater und Sohn, haben das Bait abgelegt und kamen in die Ahmadiyya Jamaat. Sie waren die ersten Mitglieder, einer der ersten Mitglieder der Jamaat Fiji. Sie haben der Jamaat lange Zeit gedient. Sie haben in verschiedenen Städten Anstrengungen unternommen, um Moscheen zu bauen. Er war von 2010 bis zu seinem Tod als Sadr Jamaat tätig. Er war auch nationaler Amtsinhaber für verschiedene Abteilungen. Weltlich war er auch erfolgreich. Außer dem Dienst als Sadr Jamaat und als nationaler Sekretär Ishat hat er auch in anderen Abteilungen gedient. Er hinterlässt einen Sohn und eine Tochter. Möge Allah ihn segnen und seine Ränge erhöhen und dass die Kinder auch weiterhin die frommen Taten fortführen. Das dritte Janaza ist von Fatima Sahiba von Kurdistan. Sie ist im Alter von 88 Jahren verstorben. Sie ist schon vor einigen Wochen verstorben, aber die Daten wurden später eingereicht. Deshalb wird nun das Janaza verrichtet. Sie hinterlässt 5 Kinder und nur eine Tochter ist Ahmadi und sie ist in Norwegen. Auch die Verstorbene hat in Norwegen gewohnt. Ihre Tochter sagt, dass sie nach Norwegen gekommen ist und mit sehr vielen Schwierigkeiten zu kämpfen hatte. Und ihre Mutter ist aus Kurdistan angereist, um ihr zu helfen. Sie war eine Frau, die, nachdem sie im Erwachsenenalter das Lesen und Schreiben gelernt hatte, den Heiligen Koran regelmäßig rezitierte, die Gebete pünktlich verrichtete, das Fasten tätigte und auch sagte, dass sie für diese Menschen fastet, die nicht die Kraft haben, das Fasten durchzuziehen. Sie half auch sehr vielen Menschen. Sie ist viele Kilometer gelaufen, um Frauen zu helfen, diese Menschen, die krank waren, zu helfen, auch in das Krankenhaus zu bringen. Und viele pakistanische Ahmadis in Norwegen haben gesagt, dass sie eine sehr fromme Frau war und sehr verbunden war mit ihnen. Sie sagt, die Tochter schreibt, dass sie mit ihrer Mutter sehr verbunden war. Sie war eine Frau, die nie negativ über andere Menschen gedacht hat. Sie hat Fehler verziehen und sie hat uns gelehrt, dass wir immer die Wahrheit sagen sollen, auch dann, wenn dies gegen das Selbst gerichtet ist. Und wenn man einen Fehler begangen hat, sollte man mutig genug sein, um dies auch zuzugeben. Sie war jemand, der stets gelächelt hat. Sie hat regelmäßig gebetet und sie hatte eine große Liebe zum Propheten und zu Allah. Und sie sagte auch, dass Allah ihr ermöglicht hat, den verheißenen Messias anzuerkennen. Die Tochter schreibt, dass im Jahre 2007
sie MTA empfangen haben, aber nach einer gewissen Zeit haben sie MTA nicht mehr empfangen können und nach einer langen Suche haben sie im Jahre 2010 MTA Al-Arabiya empfangen können. Und sie sagt, dass sie dann diesen Sender gefunden haben und regelmäßig MTA geschaut haben. Und sie sagt, dass sie mit ihrer Mutter MTA schaute und sagte, diese Menschen sagen, dass der verheißene Messias a.s. erschienen ist. Sie sagt, dass meine Mutter regelmäßig das MTA schaute und sie diese Dinge auch anderen Menschen ansprach, aber diese reagierten sehr forsch und boshaft gegenüber ihrer Mutter. Und als sie nach Kurdistan ging und auch diese Dinge ansprach über die Ahmadiyya Jamaat, haben die Menschen ihr davon abgehalten und abgeraten. Aber sie hat damit nicht aufgehört. Sie hat regelmäßig weitergeschaut. Und als die Tochter die Ahmadiyyat angenommen hatte, sagten ihre Familienmitglieder zu ihrer Mutter, dass ihre Tochter Kafir geworden ist. Und die Mutter war in einem Zwiespalt, denn als sie zu ihren Söhnen gegangen ist, haben sie gegen die Jamaat gesprochen, gegen die Tochter gesprochen. Als sie bei ihrer Tochter war, hat sie hinterher geschaut und war sehr gerührt von der Botschaft. Und sie hat auch einmal das Qasida des weißen Messias a.s. gehört. Nun, in einem Gespräch sagte die Tochter zu ihrer Mutter, bist du treu zu deinen Kindern oder den anderen Menschen, die diese Dinge sagen? Und am Abend sagte die Mutter zur Tochter, dass sie die Zentrale anrufen solle der Jamaat, weil sie sich entschlossen habe, das Bett abzulegen. Und sie war sehr erfreut und sie war sehr verbunden mit dem Khilafat und möge Allah ihre Ränge erhöhen, möge Allah ihre Tochter beschützen und möge Allah die Herzen der anderen Kinder auch öffnen, damit sie die Wahrheit anerkennen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر